Der Dichter als Epilog. Weil gern man schließt mit einer runden Zahl, tret ich noch einmal in den vollen Saal als letztes, 25. Gedicht, als Epilog, der gern das Klügste spricht. Doch pfuschte mir der Bach ins Handwerk schon mit seiner Leichenred im nassen Ton. Aus solchem hohlen Wasserorgelschall zieht jeder selbst sich besser die Moral. Ich geb es auf und lasse diesen Zwist, weil Widerspruch nicht meines Amtes ist. So hab ich denn nichts lieber hier zu tun, als euch zum Schluss zu wünschen, wohl zu ruhn. Wir blasen unsre Sonn und Sternlein aus, nun findet euch im Dunkel gut nach Haus, und wollt ihr träumen einen leichten Traum, so denkt an Mühlenrad und Wasserschaum, wenn ihr die Augen schließt zu langer Nacht, bis es den Kopf zum Drehen euch gebracht. Und wer ein Mädchen führt an seiner Hand, der bitte scheidend um ein Liebespfand, und gibt sie heute, was sie oft versagt, so sei des treuen Müllers treu gedacht, bei jedem Händedruck, bei jedem Kuss, bei jedem heißen Herzensüberfluss. Geb ihm